Ah, sie war voll ungesund. Das stimmt doch gar nicht. Vierter Stock. Genau das hat der Donald Unger auch immer wieder von seiner Mami gehört. Darum hat der kalifornische Forscher 60 Jahre lang in einem Selbstexperiment jeden Tag die Fingerknöchel von seiner linken Hand knackst. Aber nicht die von der rechten. Das Ergebnis davon war, es hat keinen Unterschied von der Häufigkeit von entzündlichen Gelenkskrankheiten zwischen den beiden Händen gegeben. Egal ob Knacks oder nicht. Als einziger Studienteilnehmer ist sein Ergebnis nicht wirklich aussagekräftig gewesen. Aber er hat dank seiner hartnäckigen Forschung 2009 den Ig Nobelpreis gewonnen. Mittlerweile hat es aber noch ein paar weitere Studien gegeben mit ein bisschen mehr Teilnehmenden und alle sind sich einig: Fingerknacksen schadet nicht. Außer vielleicht dem Gehör von deinen Mitmenschen. Man weiss, beim Fingerknacksen ziehen sich Gelenkflächen auseinander und so lösen sich kleine Luftbläschen. Die Bläschen platzen und man hört das Geräusch. Mit wem hast du die Diskussion auch schon gehabt? Schick dieser Person das Video.